Also das ist Goethe aus Faust, der Osterspaziergang. Vom Eise befreit sind Strom und Bäche durch des Frühlingsholden belebenden Blick. Im Tale grünet Hoffnungsglück. Der alte Winter in seiner Schwäche zog sich in graue Berge zurück. Von dort her sendet er fliehend nur ohnmächtige Schauer körnigen Eises über die grünende Flur. Doch die Sonne duldet kein Weißes. Überall regt sich Bildung und Streben. Alles will sie mit Farbe beleben. Doch an Farben fehlt's im Revier. Wir nehmen geputzte Menschen dafür. Seht nur seht. Seht nur seht. Ja, wie war's. Wie die bunte Menge aus den Städten hervorquillt. Aus der Banken. Jetzt brauchte ich. Ja und das Volk ruft dann zum Schluss. Hier bin ich Mensch. Hier darf ich sein. Ich hatte auf Ihre Hilfe gehofft. Ja, also aus Handwerks und Gewerbesburg.